Herzlich willkommen, bienvenue pour Mandy's Kitchen Nummer 9. Für Mandy's Kitchen Nummer 9, heute gibt es etwas Slim Fast. Weight Watchers lässt grüßen. Aujourd'hui, je vais faire quelque chose light, sans l'huile, sans rien. C'est une salade au vermicelle taille avec des petites Shrimps. Die petites crevettes. Ich mache heute einen spicy Noodle Salad Thai natürlich mit kleinen Shrimps und ohne Öl und alles. Also das wird der Hammer. Dieser Salat heißt auf Thailändisch, ich habe es mir extra aufgeschrieben für euch. Je note exprès pour vous. En time, je sais pas lire. Alors c'est Yam Won Seng Gung. On va faire ça. Les ingrédients, die Zutaten heute für Spicy Noodle Salad with Shrimps from Thailand. Frischen Koriander, Koriander frais, un oignon blanc, ein bisschen was von einer Gurke, un petit concombre, de l'ail, de piment, des shrimps, Sellerie, les fleurs de Sellerie, les feuilles de Sellerie, Selleriestängel, aber vor allen Dingen der obere Teil von der Selleriestängel, ein bisschen Bohnen. Dann haben wir Kirschtomaten, Tomates cerises, des haricots, il y a bien sûr de lemon juice, de sucre, Kakaoette, Erdnüsse, die Reisnudeln, Reisvinegar, Fischsauce und auch Tamarin. Als erstes werden wir die Reisnudeln kochen und das dauert ganz schnell, das ist ungefähr so in 10 Minuten, da müssen Sie auf die Packung drauf schauen. Fertig. Die können wir schon mal vorher kochen, während wir schnippeln. D'abord, on va cuire de nouilles de riz. Il faut regarder sur l'emballage, bien sûr. Normalement, c'est environ 10 minutes. Vous commencez avec cuire ça et pendant, vous allez couper tous les autres ingrédients. So, mes amis, die Reisnudeln, les nouilles sont cuites. Voilà. Prêt à la fin, on va rajouter à la fin, das machen wir als letztes rein. Wir fangen jetzt erstmal mit der Grundbase an, Grundlage, Hase, je mets 3 Piments, 3 Chili, 4 Knoblauchzehen, 4 gousses d'ail et on va écraser un peu. Donc, si vous avez une Maschine, wenn Sie eine Maschine haben, geht es auf. Dazu gebe ich 2 Esslöffel Zucker, 2 cuillères de soupe de sucre de coco et on va mélanger déjà ça bien comme il faut. Dans le plat thaï, c'est toujours la préparation le plus difficile, le plus longue. Il faut tout couper en petits et après, quand on mélange tout ça, ça va très vite. In der thailändischen Küche ist viel Vorbereitungszeit immer das Schwierige. Das Ganze ist einfach immer klein zu schneiden und das kann man in schönen Schüsselchen dann rum. Und dann, wenn man das dann zubereitet, dann geht es relativ schnell. Also am besten jetzt nach dem, was ich gezeigt habe, was wir brauchen, schneiden wir alles immer ganz klein und dann die Zusammensetzung wird nachher ganz schnell werden. Okay? Schneiden wir. Allez, on va couper, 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 couper. Fischsauce. Wir werden 2 Esslöffel voller Fischsauce hineinlegen, 2 Cuillères à soupe de Fischsauce. Après Lemon Juice, frische Limone, wenn Sie habt. Ja, zurzeit ist bei mir schlecht. De limon frais. Oups, ça va. 2 cuillères. J'adore la sauce de tamarine. Si vous avez, c'est super. Je rajoute ici 2 cuillères. J'adore ça. 2 Esslöffel von Tamarindensoße, das ist super lecker. Und Rice Vinegar. Là, aussi 2 cuillères à soupe. Et on va mélanger. Verbreite etwas das Ganze mit den Nudeln hier in einer größeren Schüssel. Dazu natürlich die Zutaten geschnippelt hinein. Und auch die Soße.
Sie können das noch ein bisschen süßer machen. Vous pouvez faire ça aussi un peu plus sucré. J'ai rajouté même moi-même, j'ai rajouté une cuillère de soupe de sucre brun. Ich habe noch einen Löffel von dem Zucker noch reingemacht, weil das Ganze, dieser braune Zucker, dieser Palmenzucker nicht ganz so süß ist wie jetzt den normalen Zucker, den wir so zu Hause haben. Et mélange. Tiens. Et à la fin, on rajoute les coriandres et évidemment les garnelen ou les Shrimps. Zum Schluss werden wir noch die Shrimps reinlegen und auch den frischen Koriander dazulegen. Das riecht schon sehr gut. Und anrichten und noch mit Erdnüssen oben bedecken. Une explosion dans la bouche, eine Explosion im Mund. Baf! Sie können es natürlich auch vegetarisch machen, wenn Sie natürlich keine Shrimps reinlegen möchten. Vous pouvez faire ça aussi bien sûr végétarien, sans les shrimps évidemment, sans les garnelen ou les shrimps ou n'importe quelle protéine, ou avec du tofu. C'est explosion. Oh, je vais arrêter parce que je vais manger, j'ai trop faim. Alors, je peux dire quelque chose, bon appétit. Et ça va être bis bald. Und guten Appetit mit meinem Spicy Salad with Seafood Shrimps. Die! ฉันยอม